Der ist verdächtig auf mich losgeflogen. Ah, das ist mir voll ab. Bereit? Ja. Nein. Eigentlich müssten wir eben jemanden haben, der neben dran steht und das Böllchen mir wieder rübergibt. Schnell, Kasse, ja. Nein, nichts drin. Yeah! Zu geil! So. Da haben wir noch etwas. Jetzt gehen wir noch eins golfen. Das ist